Ein Mensch muss atmen. Das muss aber auch ein Haus oder ein Kamin. Und dafür gibt es die verschiedensten Luftgitter. Das hier sind jetzt die verschiedenen Regulierungssysteme. Hier unten haben wir das Knopfregulierungssystem, wie wir es vorher schon kennengelernt haben. Hier haben wir das designoptimierte Ein-Finger-auf-Zu-System, wo man keine sichtbaren Hebel mehr hat. Und hier oben sehen Sie das schlanke Ein-Hebelsystem zur Regulierung der Luftein- und Ausfuhr. Die regulierungsfreien Luftgitter gibt es einmal als rundes Designgitter, als langgezogenes Lamellengitter oder als offenen Konvektionsrahmen. Dieses wunderschöne, runde, regulierbare Luftgitter kann man sowohl an der Außenwand als auch an der Innenwand anbringen. Gibt es sowohl in Edelstahl als auch in Weiß und wird dann mit einem Distanzring versehen, der auf Wandstärke abgestimmt wird. Auf der Rückseite kann man dann der Optik wegen noch ein wunderschönes Gitter anbringen.